Einen wunderschönen guten Tag und herzlich willkommen. Im heutigen Video wollen wir uns mal das ERA Bundle von Accusonus anschauen. Und zwar ist es ein Bundle mit Audioeffekten für Audioreparatur, zum Beispiel in der Postproduction. Wir haben für dieses Video kein Geld bekommen, aber Accusonus hat uns das komplette Bundle zur Verfügung gestellt, um das für euch zu testen. Ja, und wie es der Zufall so will, arbeitet mein guter Freund und Kollege, der Wolfgang, jeden Tag in der Postproduction von Film und Fernsehen und hat ganz viel mit Audioreparatur-Tools zu tun. Und er hat sich dazu bereit erklärt, im heutigen Video mit euch dieses Bundle zu testen. Wolfgang, bist du soweit? Los geht's! Hi, schauen wir uns das ERA Bundle von Accusonus mal an. Es kommt in zwei Versionen, Standard und Pro. Generell ist das eine Noise Reduction Suite, die sich an Leute richtet, die eben Aufnahmen haben, die verschiedene Tonprobleme haben und die Aufnahmen nicht wiederholen können. Je regelmäßiger das der Fall ist bei einem, desto größer wird der Bedarf an solchen Plugins. Der Unterschied zwischen Standard und Pro ist aus meiner Sicht vor allen Dingen dieses wirklich sehr mächtige Plugin ERA-D. Außerdem gibt es in der Pro-Version noch einen mächtigeren De-Esser. Der normale De-Esser funktioniert schon sehr gut, hat genau einen Einsteller und 3 kleine Umschalter für die Frequenzbestimmung der S-Laute. Und der große De-Esser hat einen großen Schieberegler mit Vorhörfunktion für einen Fokus auf bestimmte Frequenzen und hat eine Einstellung darüber, wie schnell oder langsam er reagieren soll. Die De-Esser werde ich euch dann nachher auch nicht zeigen, weil das ist relativ langweilig, die funktionieren gut und sind eben De-Esser. Ansonsten gibt es ein Plugin, um Rauschen zu reduzieren, also so Grundrauschen, das man irgendwie hat in einem Raum, der einen Lüfter hat, wenn man draußen ist und irgendwie Bäume da stehen, in denen das Laub raschelt und so weiter. Sowas kann man damit loswerden. Es gibt einen Reverb Remover, da bin ich ein Stück weit skeptisch. Es gibt außerdem einen Plosive Remover, das finde ich wirklich fantastisch. Es gibt die Clipper, mit dem übersteuerte Signale retten können. Es gibt einen Voice Leveler, mit dem man dafür sorgen kann, dass Stimmaufnahmen, egal ob Gesang oder ob Sprache, ein konstantes Level bekommen. Die gibt es im Moment im Einführungsangebot bis zum 31. Juli, glaube ich. Es gibt auch von allen eine Demo-Version, insofern könnt ihr das auch alles testen. Mit der Demo-Version kommt auch ein kleiner Haufen an Beispielclips. Und diese Beispielclips kann man nutzen, um zu sehen, wie die Plugins funktionieren. Und genau das zeige ich euch jetzt für die meisten Plugins hier und möchte anfangen mit meinem absoluten Highlight aus dem Bundle, dem Plosive Remover. Das ist ein Problem, das ich sehr gut kenne und das ich auch ab und zu habe in Aufnahmen, die ich bekomme, dass da irgendwie Plosivlaute durchschlagen, zu viel Low-End haben und mit einem Low-Cut bekomme ich es meistens nicht repariert. Den müsste ich zu hoch setzen, als dass die Stimme dabei nicht kaputt geht. Ich kenne ein paar andere Plugins, die das automatisch und in Echtzeit machen sollen und keins davon funktioniert so richtig so gut, dass ich es einfach in Echtzeit vorne auf die Spur setzen kann und mich nicht mehr drum kümmern brauche. Das ist bei dem hier tatsächlich anders. ERA Plugin. Wir haben in der Mitte einen großen Processing-Knopf, wir haben unten ein paar Feineinstellungen, eine Ausgangslautstärke, einen eigenen Bypass und eine Skalierung, sinnvoll für kleine Bildschirme mit großer Auflösung. Und dann schauen wir einfach mal, was das Plugin macht. Please remember to pat the dough out starting in the center and slowly press it out to the edge of the pan. Please remember to pat the dough out starting in the center and slowly press it out to the edge of the pan. Please remember to pat the dough out starting in the center and slowly press it out to the edge of the pan. Das ist doch meiner Meinung nach mal bahnbrechend einfach. Man dreht an einem Knopf, man kann noch schauen, dass man nichts kaputt macht. Man hört es sehr schnell, wenn man was kaputt macht, in der Extremeinstellung zum Beispiel und wenn man es übertreibt. Und danach ist es ein Set and Forget. Es funktioniert wahnsinnig gut und es ist unglaublich einfach und das Problem ist mir so bekannt. Ich habe das so oft. Absoluter Favorite aus dem Plugin-Bundle. Ein anderes Plugin, das ich ähnlich toll finde, ist der Voice Leveler. Ich habe ab und zu die Situation, dass ich gerne Sprache hätte am Schluss, die einigermaßen gleichlaut ist über die gesamte Strecke. Es gibt da andere Plugins, die das auch machen. Vielleicht kennt der eine oder andere den Waves Vocal Rider. Bei dem gebe ich eine Ziellautstärke an und der macht dann lauter und leiser. Und das funktioniert manchmal ganz gut und manchmal aber auch nicht. Das Plugin ist da eine angenehme Alternative, funktioniert aber an einer Stelle grundsätzlich anders. Es macht ausschließlich lauter. Das heißt, ich kann auch nirgends ein Ziellevel einstellen, einfach wenn das Plugin sagt, hey, das ist leiser als was ich gerne möchte, macht's lauter. Das ist nicht schlimm. Es gibt noch ein paar andere Einstellmöglichkeiten. Soll es besonders schnell reagieren oder soll es normal reagieren? Soll es versuchen, Atmer nicht mit lauter zu machen? Das ist eine clevere Sache. Normalerweise möchte ich Atmer gerne relativ unauffällig oder sogar ganz weg haben. Breath Control sollte genau das bringen, dass die Atmer nicht mit lauter gemacht werden. Man kann ein bisschen Pech haben und
Atmer in Material haben, die das Plugin nicht als Atmer erkennt. Oder erst in der Mitte des Atmers. Oder nur die zweite Hälfte. Oder nur mal eben einen ganz kurzen Ausschnitt aus einem Atmer als Atmer erkennt. Und dann hat man ganz schnell Artefakte drin, wo es ein bisschen klickt und wo man eben mal lauter und mal leiser wird. Das ist aus meiner Sicht sehr unangenehm. Man fährt immer noch am besten, wenn man die Atmer freischneidet und so leise macht, wie man sie gerne hätte. Leise genug, dass das Plugin nicht mehr darauf reagiert. Dann gibt es den Emphasis-Knopf. Der fügt eine Präsenzanhebung hinzu. Aber nur dann, wenn das Plugin sagt, es ist notwendig. Wenn ich also zum Beispiel Sprache habe, die meistens on-axis ins Mikrofon gesprochen ist, wo sich dann aber nur jemand bewegt und plötzlich nicht mehr auf der Achse des Mikrofons ist, dann habe ich ganz schnell eben den Punkt, dass mir nicht nur die Lautstärke fehlt, sondern auch Höhen. Ne? Ja, und genau das soll dieses Ding hier ausgleichen. Dann schauen wir mal, wie das funktioniert. Fit for yes or fit for no? Thou, whatever light may shine, no man on your face shall see any grief for change on mine. Fit for yes or fit for no? Thou, whatever light may shine, no man on your face shall see any grief for change on mine. Fit for yes or fit for no? Thou, whatever light may shine, no man on your no. Thou, whatever light no. Ja. Aus meiner Sicht funktioniert auch das Plugin ziemlich gut. Die Sprache selber klang hier jetzt schon ein bisschen eigenartig. Den Emphasis-Knopf würde ich hier ganz sicher nicht benutzen. Es ist bei all den Plugins eine ganz wichtige Sache. Überhaupt bei allen Plugins. Nicht jeder Knopf und nicht jeder Punkt, den man irgendwie hat, muss man benutzen. Auch bei einem Equalizer, nur weil der uns anbietet, dass wir 23 Bänder reinziehen können, heißt das nicht, dass wir das tun müssen. Es ist immer die sinnvolle Variante zu schauen, was höre ich, wo ist ein Problem und ich kümmere mich nur genau darum. Wie gesagt, der Voice Leveler, das zweite Highlight hier drin. Und dann komme ich zu einem anderen Plugin, mit dem wir Probleme beheben können, die wir ab und zu haben könnten. Wir sehen hier oben eine Spur, bei der ganz offenbar die Wellenform oben und unten abgeschnitten ist. Der Declipper soll genau da helfen können. Das ist aus meiner Sicht aber kein so richtig relevantes Beispiel aus der echten Welt. Also ich habe ganz selten irgendwie mal eine Spur, die von vorn bis hinten komplett verzerrt ist. Eigentlich hatte ich das noch nie, um ehrlich zu sein. Oft habe ich eine Spur, die eigentlich ganz gut eingestellt ist und wo dann sich irgendwann was verändert hat. Es kam jemand näher ans Mikrofon oder so und auf einmal kommt ein Impuls, der verzerrt. Und genau das kann man damit natürlich auch korrigieren. Wir hören mal eben in dieses Beispiel rein. Please remember to pat the dough out starting in the center and slowly press it out to the edge of the pan. Und es klingt unangenehm, es ist zwar noch verständlich, aber es verzerrt ganz offenbar. Jetzt haben wir mal ein bisschen Fantasie und sagen, hier vorne, das ist total fantastisch. Das ist genauso ausgesteuert, wie es sein soll und erst hier hinten hat es verzerrt. Dann würde ich normalerweise nämlich nicht so vorgehen, wie man das denken könnte. Also ich lade nicht hier als Insert auf das Plugin, auf die Spur das Plugin und lasse das die ganze Zeit arbeiten. Das würde der Mac Mini hier auch nicht schaffen, der ist relativ alt und das Plugin braucht sehr viele Ressourcen. Sondern ich wähle wirklich nur den Bereich aus, um den es mir geht. Und rechne das fest offline auf den Clip. Das hat mehrere Vorteile. Einerseits kann ich hier wirklich die High-Quality-Variante nehmen. Das würde sonst wirklich mit dem Rechner hier nicht funktionieren. Und der Clip wird ausgetauscht, 1:1. Ich sehe es auch an der Wellenform. Und ich muss danach das nicht nochmal anfassen, sondern es ist dann so, wie es ist. Wir probieren das mal aus. Wir sehen hier die Wellenform sehr schön. Es gibt hier offenbar auch 2 Algorithmen. Ich denke mal, der erste wird schon funktionieren. Ich drücke auf Rendern. Ich kann das Plugin wieder ausmachen. Wir sehen, hier liegt nichts drauf. Die Wellenform ist angepasst. Für den Computer ist es so, als wäre nie was anderes da gewesen. Es liegt da einfach ein anderer Audioclip. Und mal schauen. Dough out starting in the center and slowly press it out to the edge of the pan. Press it out to the edge of the pan. Und tatsächlich, da hinten dieses kleine Stück klingt nicht mehr so verzerrt. Ist genau, was ich wollte. Funktioniert also auch sehr gut. Außerdem gibt es den Noise Remover. Der läuft übrigens die ganze Zeit. Und zwar auf dem Mikrofon hier. Ich habe da hinten das Fenster offen und da steht ein kleiner Mac Mini, der ab und zu schnaufen muss, weil es sehr warm ist. Wenn ich das Plugin jetzt mal ausmache, sollte es deutlich mehr rauschen. Ich kann gerade nicht nachvollziehen, ob man es hört oder nicht. Ja? Wir hören uns mal das Beispiel hier an von Accusonus. Ich mache dazu das Plugin schon mal auf. Das sieht aus wie die anderen auch. Sehr bekanntes Interface mittlerweile und wir schauen mal. If you like this week's episode, send us a message on our Facebook page. Ja, okay, also wirklich ein Rauschen, das ist einfach breitbandig, es ist vielleicht irgendwie ein Lüfterrauschen oder so, ja. Wir schauen mal, was das Plugin damit machen kann. If you like this week's episode, send us a message on our Facebook page. Every week, I will personally pick the best comments and read them out on the show. If you like this week's episode, send us a message on our Facebook page. Every week, I will personally pick the best comments and read them out on the show. If you like this week's episode,
Relativ einfach einzustellen, ne? Es geht hier immer bei Noise Reduction um den Sweet Spot zwischen ich mache das Signal kaputt und ich entferne das, was Störsignal ist. Der war bei dem Plugin relativ groß. Das war eigentlich alles noch ganz okay. Es hat erst sehr spät angefangen, wirklich die Sprache anzugreifen und dann auch meistens nur in S-Lauten. Die klingen dann eben immer so ein bisschen wie schlechte MP3s, ja. Ich finde ganz spannend, das zu vergleichen. Also ich finde, der Noise Remover funktioniert sehr gut und ich möchte das verdeutlichen, indem ich den mit anderen üblichen Verdächtigen mal nebenher stelle. Ich habe zum Beispiel hier den Waves NS1, der ist ähnlich leicht aufgebaut. Ich habe genau einen großen Slider, mit dem ich die Funktionsweise starten kann. Und wir hören mal, was der mit dem Signal macht. If you like this week's episode, send us a message on our Facebook page. Every week, I will personally pick the best comments and read them out on the show. If you like this week's episode, send us a message on our Facebook page. Every week, I will personally... Der Sweet Spot ist deutlich kleiner und selbst dort, wo wir im Sweet Spot sind, wo wir maximal viel Reduction bekommen von der Noise und noch möglichst wenig von der Stimme angreifen, kommt immer wieder irgendwas von der Noise durch und das sehr, sehr punktuell. Funktioniert hier also wirklich deutlich schlechter. Und dazu kommt, wenn man es hier übertrieben hat, hat man nicht nur die S-Laute angegriffen, sondern die ganze Stimme klang auf einmal eigenartig. Der sieht im Vergleich zu dem von Accusonus wirklich aus meiner Sicht gerade mal keinen Stich. Ein anderes sehr populäres Plugin, aus meiner Sicht zumindest, der RX7 Voice Denoiser. Genau, dieser RX7 Voice Denoiser, der funktioniert auf zwei verschiedene Arten und Weisen, ja. Wir können sagen Adaptive Mode, das heißt, er lernt selber, er guckt sich selber an, was könnte Noise sein. Das funktioniert manchmal ziemlich gut. Wir hören noch mal rein. If you like this week's episode, send us a message on our Facebook page. Every week, I will personally pick the best comments and read them out on the show. If you like this week's episode, send us a message on our Facebook page. Und tatsächlich, der funktioniert sehr gut im Adaptive Mode, aber der Adaptive Mode heißt auch, er braucht vielleicht eine Sekunde oder eine halbe oder anderthalb, um zu erkennen, was ist Noise und wie klingt die Noise. Ist ein bisschen ärgerlich. Schauen wir mal, der andere Modus. Im Learn-Modus heißt das, wir lernen dem Plugin das Noise-Profil an. Ich wähle jetzt hier also nur was aus, was nur Rauschen ist. Ich mache hier mal ein Stück größer, dann sieht man hier, dass da wirklich auch Rauschen drin ist. Ich klicke auf Learn, das Plugin weiß jetzt, ich soll zuhören und ich spiele nur dieses Rauschen da rein. Ja, wir haben gesehen, es hat sich ein kleines bisschen bewegt. Der kannte das ja gerade noch aus dem adaptiven Mode her. Und jetzt schauen wir einfach mal, wie dann das Material so klingt. If you like this week's episode, send us a message on our Facebook page. Every week, I will personally pick the best comments and read them out on the show. Ich finde, das funktioniert sehr gut. Ist aber ungleich komplizierter einzustellen, ja, weil dieser adaptive Mode eben nicht so richtig in Echtzeit funktioniert, weil der braucht immer eine gewisse Zeit zur Anpassung an das Noise-Profil, das es selber lernt. Und der andere Modus braucht immer einmal Vorhören für die Noise selber. Das heißt, so richtig Set and Forget auf eine Spur einfach draufknallen, ist damit nicht gewährleistet. Kommen wir zu dem Plugin, wo ich schon sagte, dass ich da ein bisschen skeptisch dazu bin. Das ist dieses Reverb Remover Plugin. Wenn wir eine Aufnahme haben mit viel Hall, ja, also zum Beispiel einen Redner in einem großen Raum, dann haben wir von dem Direktsignal, dann gibt es Reflexionen von den Wänden ringsrum und dann gibt es eine Hallfahne. Und das alles können wir, wenn wir selber in dem Raum stehen, als Menschen total gut auseinanderhalten, weil wir das Direktsignal kennen, wir wissen, wie Sprache funktioniert, weil wir orten können, dass die Reflexionen von woanders kommen und den Hall davon trennen können, sowohl wegen der Räumlichkeit, also der Position, als auch über den Inhalt. Das alles ist für ein Plugin aufgrund einer Aufnahme von einem Mikrofon natürlich ziemlich schwer, weil das Plugin nicht so richtig weiß, hey, was ist denn jetzt Sprache, was ist denn jetzt gerade Quellsignal und Direktsignal und so weiter. Das heißt, das muss das alles irgendwie versuchen. Ich habe da keine große Erwartung an das Plugin. Schauen wir mal, was das macht mit diesem Beispiel. Eventually, no system could keep pace with the decimal or Arabic number system, which has 10 numerals, the digits 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and a decimal point. Eventually, no system could keep pace with the decimal or Arabic number system. Ich find's schwierig. Es gibt einen ganzen langen Einstellbereich, in dem im Prinzip nichts passiert, außer dass ein bisschen in den Tiefmitten aufgeräumt wird und dann gibt's einen ganz schnellen Umschwung zu, hey, der Hall ist komplett weg, aber die Sprache klingt auch ganz gräuslich.
Das ist sehr schade, aber ehrlich gesagt habe ich das erwartet. Man kann mit einem Reverb Remover ganz schlecht, also man kann überhaupt gegen Hall ganz schlecht was tun. Wenn man sehr perkussive Signale hat, würde ich immer empfehlen, einen Transientendesigner zu nehmen und das Sustain abzuschwächen. Das funktioniert meistens besser als ein Reverb Remover, der versucht, das Signal zu trennen in Hallanteil und Direktschallanteil. Was aber gut funktionieren kann, und da kommt das große Plugin von denen ins Spiel, das ERA-D, ist den Hall umzudeuten. Wir stellen uns jetzt mal vor, dass wir das anders betrachten. Wir haben ja eine lange Hallfahne und die steht eine ganze Weile. Auf jeden Fall länger als Zeit vergeht bis zum nächsten Impuls des Direktsignals. Das heißt, im Prinzip bildet die Hallfahne eine lange, durchgehende Störgeräuschquelle. Dann interpretieren wir doch einfach mal als Noise. Und dieses ERA-D-Plugin, das verschaltet jetzt den Denoiser und den D-Reverb in einem Plugin. Und das auch noch reagierend auf 4 Bänder. Das ist ziemlich clever. Das hat ganz praktische Vorteile, dass es 4 Bänder sind. Ja? Also wir stellen uns vor, wir haben eine Aufnahme in einem fahrenden Bus zum Beispiel, da haben wir ein tiefes Brummen und dann Rauschen und Lüftung und so weiter und so fort und alles ist da und haben da jetzt eine Stimme drüber. Dann können wir hier einstellen, wo welches Band enden soll. Wir können auch die Bänder alle solo schalten und können sagen, hey, wir haben das unterste Band zum Beispiel nur das tiefe Brummen unter der Stimme. Wir haben das nächste Band, das ist die Grundtonfrequenz der Stimme und haben dann noch ein bisschen Präsenz der Stimme und haben oben noch für so ein bisschen hochfrequentes Rauschen, quasi Hiss, noch ein Band übrig, das wir separat davon einstellen können. Wir können für jedes Band einstellen, wie stark soll die Bearbeitung sein in Prozent und wie stark soll das Band gekoppelt sein an die Knöpfe hier mit den Knöpfen da oben. Und das finde ich natürlich total clever. Das ist also ziemlich umfassend. Ich stelle das immer so grob so ein. Und dann schauen wir einfach mal, was passiert, wenn wir dieses Plugin auf unser Beispiel anwenden. Wir können hier noch auswählen, immer, ob wir nur die Noisen wollen oder nur die Reverben wollen oder das in Reihe schalten wollen oder parallel schalten wollen. Ich probiere einfach mal ein paar verschiedene Einstellungen aus, ja? Eventually, no system could keep pace with the decimal or Arabic number system, which has 10 numerals, the digits 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, which has 10 numerals, the digits 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and a decimal point. Eventually, no system could keep pace with the decimal or Arabic number system, which has 10 numerals, the digits 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and a decimal point. Eventually, no system could keep pace with the decimal or Arabic number system, which has 10 numerals, the digits 0, 1, 2, 3, 4, 5. Das funktioniert aus meiner Sicht wirklich richtig gut. Auch wenn man den Reverb vielleicht nicht gänzlich wegbekommt. Man kann sehr einfach die Sprachverständlichkeit erhöhen, ohne dass es so richtig kaputt klingt. Man kann so sehr starken Einfluss darauf nehmen, wo man was wie bearbeitet. Es gibt außerdem noch einen Dual Mode, der hat aber in dem Fall nichts mit Stereo zu tun, sondern der würde aus Mikrofonen, aus 2 Mikrofonen, zum Beispiel einem Anstecker und einer Angel, versuchen bessere Rückschlüsse drauf zu ziehen, was das Direktsignal ist und was Störsignal ist. Nicht das gleiche wie eine Stereobearbeitung. Da habe ich aber kein Beispiel, wo ich das gerade brauche, deswegen weiß ich nur, dass das ist, aber ich konnte es leider nicht ausprobieren. Würde ich aber sehr gerne. Dieses ERA-D-Plugin ist aus meiner Sicht wirklich ziemlich fantastisch und eine ganz großartige Sache. Ich kann mir das sehr gut vorstellen, einerseits bei Signalen, die so ein kleines bisschen verhallt sind, wie hier, und auch bei Signalen, die, wie gesagt, irgendwie in fahrenden Autos, fahrenden Bussen, schlimmstenfalls sogar Zug oder Flugzeug gemacht sind oder in generell lauten Umgebungen, wo verschiedene Störgeräusche relativ permanent da sind. Ja, damit sind wir schon durch das Plugin-Bundle einmal durch. Die Frage ist jetzt noch, ist das auch ein gutes Angebot? Also im Moment sind die alle im Einführungspreis, und zwar bis zum 31.07. Das ist eine schöne Sache. Die Einführungspreise sind auch aus meiner Sicht total gut verträglich. Also gerade das Standard-Bundle ist, wenn man noch gar nichts hat, was in die Richtung Noise Reduction geht, aber dann einen Bedarf hat, ein sehr gutes Angebot. Das Pro-Bundle ist gerade verglichen damit, was dieses ERA-D, also dieses große Plugin, das man hinten sieht, einzeln kostet, ein Schnäppchen. Die Frage ist aber, was
das alles bedeutet, wenn man vielleicht schon eine Noise Reduction Suite hat, zum Beispiel von Isotope, dann kann es ganz schnell sein, dass einem gerade die Preise ohne den Einführungsrabatt ein bisschen abschrecken. Muss aber gar kein großes Problem sein. Es gibt die meisten dieser Plugins nämlich auch einzeln. Wenn ich also zum Beispiel schon ein anderes Noise Reduction Suite habe und jetzt aber der Meinung bin, der Plosive Remover, mein Favorite, und der Voice Leveler sind genau das, was mir noch fehlt, dann kann man die auch einzeln kaufen. Das finde ich ja wirklich total sinnvoll. Was mir ein kleines bisschen fehlt in dieser Noise Reduction Suite, ist ein Declicker. Denn das, was wirklich ganz, ganz, ganz oft bei mir der Fall ist, was eigentlich das meiste ist, was ich mache, ist zu declicken. Ich habe jetzt auch die ganze Zeit einen Declicker auf meiner Stimme, weil alles das, so diese kleinen Lip-Smacks, diese kleinen Schmatzer, die man mit dem Mund macht, das ist das, was ich am meisten wegmache. Wirklich ein Großteil meiner Arbeitszeit besteht darin, Klackser raus zu editieren. Meistens müssen die auch editiert werden, dass die Echtzeitentfernung funktioniert, mäßig gut. Deswegen müsste ich mir immer noch einen Declicker dazu besorgen zu der Suite hier. Wenn die das vielleicht irgendwann erweitern, die Jungs von Accusonix, dann wäre das doch fantastisch. Ansonsten, wie gesagt, es gibt Demo-Material davon, also es gibt Demos davon. Probiert das auf eurem Material aus, dann wisst ihr, was zu tun ist und ob es für euch funktioniert. Also dann, bis zum nächsten Mal.